Herzlich willkommen zurück bei Orderflow AI. Ich werde euch heute in einem ganz kurzen Setup-Video einmal zeigen, wie ihr die Software installiert, dass ihr so schnell wie möglich durchstarten könnt und hoffe, dass ich dann auch die letzten ähm, Installationshürden aus dem Weg räume und jeder hier ganz einfach mit dem Video seine Software aktivieren kann. Und den ganzen Prozess gehen wir jetzt einmal gemeinsam durch. Ihr habt sicherlich auf meiner Webseite, habt ihr eure E-Mail-Adresse eingetragen, seid hier auf den Link für die Trial gegangen und bekommt dann anschließend eine Mail. Die sieht dann so aus. Hier klickt ihr dann einfach Activate Trial an. Dann werdet ihr auf das Portal weitergeleitet und dort könnt ihr dann euren Account anlegen, einfach Passwort eingeben oder anlegen oder könnt auch über ganz normal Google euch einloggen und seid dann mit eurem Portal verbunden. Das Portal findet ihr hier auf der Webseite oben rechts unter My Account. Dort geht ihr dann rein. Ich bin jetzt hier schon eingeloggt in meinem Backoffice und dort habt ihr alle möglichen nützlichen Informationen zu eurer Lizenz. Und ganz wichtig, hier unter Downloads habt ihr alle notwendigen Dateien, die ihr braucht, um das Ganze zu installieren. Jetzt ist es so, ich habe natürlich die Pro-Version, ganz klar, ist aber genau derselbe Prozess. Ihr habt dann einmal hier den Installer und einmal hier die NinjaTrader 8 Add-on-ZIP-Datei, die ihr einfach nur beide einmal downloadet. Das geht ganz einfach, ihr klickt drauf, dann wird hier oben das automatisch in Chrome gedownloadet. Dann habt ihr die zwei Dateien hier, dann könnt ihr hier in den Ordner reingehen, in euren, das wollen wir jetzt nicht, wir wollen in den Ordner rein, in euren Downloads-Ordner, dort liegen dann quasi die zwei Dateien, das ist einmal die Software und einmal die ZIP-Datei, die ihr in euer NinjaTrader 8 importieren müsst. Wir schließen jetzt einmal das Fenster, ihr öffnet dann einfach euer NinjaTrader ganz normal. Ich habe es jetzt hier schon mal geöffnet, das sieht bei euch dann ähnlich aus, wahrscheinlich noch der Chart nicht geöffnet. Und hier unter Tools könnt ihr dann unter Import einmal hier auf NinjaScript Add-on gehen. Dann öffnet sich hier das Fenster und hier unter Downloads klickt ihr dann einfach diese Datei an. Ich habe die ganzen Files schon importiert, deswegen muss ich das nicht nochmal machen jetzt. Genau, importiert ihr die ganzen Files. Hier kommt dann eine Bestätigung. Möchten Sie importieren? Das bitte mit Ja bestätigen und dann ist in NinjaTrader schon mal alles installiert. Dann könnt ihr anschließend die App installieren. Die habe ich jetzt natürlich hier bei mir auch schon drauf. Geht einfach den Installationsprozess durch. Er führt euch sauber durch, auch durch die Lizenzierung. Ihr gebt dann einfach euren Lizenzkey ein, bestätigt und dann ist die Software installiert und meistens mit einem Shortcut hier auf dem Desktop verknüpft. Ansonsten habt ihr die Verknüpfung auch hier unten bei Windows, wo ihr die Software dann öffnen könnt. Wichtig an dieser Stelle ist aber Folgendes. Ihr solltet immer zuerst in NinjaTrader einmal einen 1-Minuten-Chart, idealerweise im ES Futures öffnen. Wir gehen hier einmal rein. Ganz wichtig auch unter Data Series. Wir benötigen für unseren Stream Tick Replay. Das ist ganz, ganz wichtig. Das vergessen viele. Dann wird die Software nicht funktionieren und sauber laden. Ich habe jetzt hier 15 Tage to load eingegeben. Das hängt jetzt ganz einfach damit zusammen, da wir die neue Funktion haben, auch den TBO-Chart anzuzeigen über einen längeren Zeitraum. Benötigen wir natürlich genügend Daten, die in den Chart importiert werden. Es ist noch wichtig zu sagen, wenn ihr hier Tick Replay aktiviert habt, dann dauert es natürlich beim ersten Mal ein bisschen, bis er die historischen Daten reingeladen hat. So, dann haben wir das hier drauf. Dann könnt ihr einmal Rechtsklick auf Indicators gehen. Dann haben wir jetzt schön seit der neuesten Version hier oben gleich den ersten Ordner, die Orderflow AI Bridge, die einmal dem Chart hinzufügen. Hier noch einen kleinen Tipp, hier steht jetzt noch keine Lizenz drin. Die braucht ihr hier nicht eintragen, die wird dann automatisch, wenn ihr die Software startet, zeige ich euch auch gleich, wird die hier eingetragen. Ich gebe hier noch einen kleinen Tipp, weil wenn ich jetzt bei Label die Bezeichnung hier drin lassen würde, würde das hier quasi immer angezeigt werden und mich stört das persönlich. Ich habe das immer gerne clean.
Das ist ein kleiner Insider-Tipp, einfach rauslöschen. Einmal Apply, okay, und ihr seht schon hier wird unser Bridge, unser Indikator Bridge wird quasi geladen. Das ist jetzt auch schon passiert. Hier oben steht die aktuelle Version. Sieht man vielleicht ganz schlecht, aber das ist hier auf jeden Fall zu erkennen. Und ja, das war es eigentlich schon. Jetzt könnt ihr die Software starten. Ihr habt die installiert, dann habt ihr hier oben den Link. Da klickt ihr einfach drauf. Welcome to Cortex, the future of AI auto trading. Dann öffnet sich die Software automatisch. Ich ordne die hier nochmal ein bisschen besser an, dass das alles schön sauber gefüllt ist. Das ziehen wir uns hier nochmal her. Okay. So. Dann seht ihr hier oben sofort, wenn hier live steht und die historischen Daten geladen sind und hier auch Daten fließen, dann seht ihr, dass der Indikator verbunden ist und alles soweit funktioniert. Und ja, das war es eigentlich im Prinzip schon. Die Software könnt ihr ab jetzt nutzen. Ihr habt hier oben unter Files, habt ihr noch das Trading-Journal, was ihr benutzen könnt. Und hier oben noch die Chart-Analysis. Da gehe ich aber in einem separaten Video nochmal drauf ein, wie die ganzen Einstellungen funktionieren und generell die Software, welche neuen Funktionen hier eingebaut wurden. Und genau, wundert euch nicht, ich habe hier natürlich schon eine neue Entwicklungsversion, die jetzt bald veröffentlicht wird. Die stimmt natürlich mit eurer Versionsnummer nicht überein und bei Trial steht hier nicht Pro, sondern Trial. Ihr habt ein paar Einschränkungen in der Trial und zwar die KI-Strategie ist natürlich nicht mit drin in der Trial-Version und auch das Journal ist ein bisschen beschnitten, das heißt, ihr könnt dort nichts exportieren oder importieren und das ist dann der Pro-Version vorenthalten. Ansonsten habt ihr aber alle Funktionen aus der Pro-Version, wie sie hier jetzt ist, habt ihr auch in der Trial-Version, das heißt, ihr habt den Flow-Pulse drin. Ihr habt die Market Structure Phase Aware Scanner habt ihr drin, ihr habt Cortex drin, die KI mit Richtungsanzeige, mit Reversal Scanner etc. Also alles, was an Funktionen die Software zu bieten hat, habt ihr natürlich hier drin. Genau, das war es eigentlich schon für die Installation. Ich sage jetzt hier nochmal ein paar wichtige Tipps und zwar unter den Settings. Ganz wichtig natürlich ist die Symbology Display Style, das ist quasi das hier unten, ESU6, das muss genauso angezeigt werden. Es gibt nämlich auch noch andere Anzeigevarianten, einmal Numeric und Month Abbreviation. Und wir benötigen immer diesen Display-Style der Exchange, ne? Weil sonst kann unsere Software das Signal nicht erkennen, weil die Software ist quasi kodiert auf dieses Exchange-Symbol. Ihr könnt natürlich alle Futures-Märkte traden mit der Software, das ist kein Problem. Und wichtig ist, dass hier Exchange steht. Ansonsten müsst ihr noch natürlich bei Market Data hier unten Show Tick Replay vorher anklicken. Das ist auch standardmäßig nicht angeklickt. Und dann einmal Apply und OK und dann sollte auch der Stream funktionieren. Weil wenn ihr Tick Replay jetzt quasi nicht aktiviert habt, dann haben wir die ganze historische Geschichte nicht sauber und wir haben auch die historischen Tickdaten hier im Orderbuch nicht. Und das funktioniert nicht. Wir benötigen auf jeden Fall Tickdaten. Ne? Ja, das soll es gewesen sein. Kurzes Setup-Video. Wenn Fragen sind, gerne in den Kommentaren oder bei uns auf Discord. Ihr seid herzlich dazu eingeladen. Auch wer die Software noch nicht nutzt, kann gerne bei Discord vorbeischauen und kann auch dort in den Standard-Chat seine Fragen schreiben. Wir haben auch auf unserer Webseite natürlich wir haben auf unserer Webseite natürlich auch hier unten unser KI nochmal integriert über dieses Fragezeichen. Und da könnt ihr quasi nochmal auch chatten mit der KI und eure Fragen stellen. Alles andere ist weitestgehend auf der Webseite beschrieben zu den Funktionen. Schaut euch gerne die einzelnen Seiten dazu an oder guckt euch noch die anderen YouTube-Videos. Und da solltet ihr eigentlich alle Informationen finden. Wir haben auch in unserem Portal eine umfangreiche Support-Seite eingerichtet. Ihr könnt dort auch ein Ticket erstellen bei Fragen. Wir haben ein Remote-Tool, wo ich mich bei euch auf dem Rechner schalten kann
Und quasi, falls irgendwie größere Probleme sind, kann ich mir das genau angucken, was dort los ist. Wir haben eine Terminbuchungsseite drin, wo ihr Slots buchen könnt. Und somit ist eigentlich alles, was Support anbelangt, vollständig abgedeckt. Und ich freue mich auf euch und würde mich freuen, euch als Nutzer meiner Software willkommen zu heißen und eine gemeinsame Trading-Zukunft mit euch gehen zu können. Natürlich auch weitere Videos zu produzieren. Ich werde auch heute Nachmittag wieder mal eine Live-Session aufzeichnen und parallel dazu die neuen Features erklären und auch die Software nochmal ein bisschen tiefer erklären, ähm, da das doch ein bisschen umfangreicher ist und ein paar Features sind, die wir auf jeden Fall noch ein bisschen erklären müssen. Ich bedanke mich ganz herzlich und wir sehen uns. Ciao, ciao.